à 21h05 sur France 3 en partenariat avec France Bleu. On les traduit dans une autre langue. 1,99%. 1,99. Pétition, le beffroi de Douai, par exemple. Bluetooth mode. Pairing successfully. On peut vivre sans richesse, presque sans le sou. Des seigneurs et des princesses, il y en a plus beaucoup. Le son est à fond. Non, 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 on ne le pourrait pas. On peut vivre. À 21h05 sur France 3 en partenariat avec France Bleu. On les traduit dans une autre langue. 1,99%. 1,99. Pétition, le beffroi de Douai, par exemple.
Bluetooth mode. Pairing successfully. On peut vivre sans richesse, presque sans le sou. Des seigneurs et des princesses, il y en a plus beaucoup. Le son est à Non, fond. non, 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 on ne le pourrait pas. On peut vivre.
Ja, ich stelle euch mal den Radiowecker vor. Ja, hier Anleitung, Kurzanleitung, schön gemacht. Deutsch, Englisch, Französisch. Hier die komplette Anleitung. Das ist hier die Kurzanleitung. Und hier der Wecker. Sehr schön. Viele Knöpfe, Bluetooth, Lautsprecher, funktioniert alles gut. Kopplung. Dann mit Licht, Alarm, 2 Alarme hier einzustellen, etwas komplizierter. Wie gesagt, hier der Drehknopf und Snooze-Knopf. Ist schon ein schönes Gerät, muss man sich ein bisschen mit auseinandersetzen. Ist ein Tickchen komplizierter als so ein normaler Radiowecker. Aber echt schön, kann man mit hier Geräuschen aufwachen, mit Licht kann man die RGBs, Lichter einstellen, was man möchte und so weiter. Echt schönes Gerät. Ja, ich stelle euch mal den Radiowecker vor. Ja, hier Anleitung, Kurzanleitung, schön gemacht. Deutsch, Englisch, Französisch. Hier die komplette Anleitung. Das ist hier die Kurzanleitung. Und hier der Wecker. Sehr schön. Viele Knöpfe, Bluetooth, Lautsprecher, funktioniert alles gut. Kopplung. Dann mit Licht, Alarm, 2 Alarme hier einzustellen, etwas komplizierter. Wie gesagt, hier der Drehknopf und Snooze-Knopf. Ist schon ein schönes Gerät, muss man sich ein bisschen mit auseinandersetzen. Ist ein Tickchen komplizierter als so ein normaler Radiowecker. Aber echt schön, kann man mit hier Geräuschen aufwachen, mit Licht kann man die RGBs, Lichter einstellen, was man möchte und so weiter. Echt schönes Gerät.